Im heutigen Video gehen wir wieder mal ein paar, wie ich es nenne, Lagerfeuer-Songs für Schlagzeuger durch. So wie in dem letzten Video habe ich versucht, ein paar Songs zu finden, die Abwechslung in euer Spiel bringen sollen und auch verschiedene Stile abdecken. Und es sind auch Songs dabei, die man immer wieder hört und als Musiker auch braucht, um mal spontan irgendwo aushelfen oder mitspielen zu können. Zudem möchte ich auch mit den alten Klassikern das Lied gut am Leben erhalten. Es muss ja nicht immer Dua Lipa und so weiter sein. Es gibt da natürlich tausende Songs, die man vorstellen könnte, aber ein paar Songs habe ich auch mal bewusst ausgewählt, damit ihr mal das Feeling bzw. den Groove aufsaugt und das Ganze dann als Übung benutzt. Also ich gehe da heute etwas tiefer und erkläre auch, was es bedeutet, den ganzen Körper mit einzubringen. Kommen wir aber am Schluss dazu, also schaut euch das Video ganz an. Ganz kurz an dieser Stelle noch, man muss auch nicht immer alles 1:1 nachspielen. Viele verschwenden so viel Zeit in der Suche nach Noten, braucht kein Schwein. Hört euch das Wichtigste raus, wie ich es hier auch mache, und spielt den Rest einfach nach Gefühl. Beziehungsweise arbeite ich sehr viel mit den Texten. Da markiere ich mir die Stellen oder Pausen, die wichtig sind. Und wer die Noten zu diesem Tutorial haben möchte, die gibt es kostenlos auf meiner Tipeee-Seite. Okay, als ersten Song nehmen wir Simply the Best von Tina Turner. Wie schon erwähnt, geht es mir bei ein paar Songs auch darum, das Gefühl für den Song zu bekommen. Und bei diesem Song ist es unsere Hauptaufgabe zu grooven und nicht zu zeigen, was man alles kann. Anfangs haben wir eine Achtelheit, gezählt 1 und 2 und 3 und 4 und die Bassdrum wird als Viertel gespielt, also immer auf den Zahlen. Hier spielt unbedingt die Down-Up-Bewegung auf der Hi-Hat. Als Groove haben wir diesen Standardrhythmus, aber damit er groovt, spielt da die Bassdrum und die Snare immer leicht nach vorne und die Hi-Hat wird als Achtel, ich sage immer durchgepeitscht. Also immer so leichte Fulls, die aber auch nach vorne gespielt werden. Für Anfänger, die damit noch nicht gearbeitet haben, sowas übt man eigentlich mit dem Metronom. Aber versucht mal, wenn ihr mitzählt, nicht zu lasch vor euch hinzuzählen, also 1 und 2 und 3 und 4 sondern auch etwas nach vorne. Also 1 und 2 und 3 und 4 und. Meine Körperhaltung ist da dann immer leicht angespannt, also ich stütze mich, indem ich den unteren Bauch, ja, wenn man hier so reinfasst, merkt man das, und die seitlichen Muskeln immer etwas anspanne und mit dem Oberkörper immer leicht nach vorne arbeite, wenn ich die Bassdrum und die Snare spiele. Und als Übergangsfill haben wir dieses hier und kommt öfters vor. Und den Rest spielt am besten aus dem Bauch heraus. Der zweite Song ist Don't Stop Believing von Journey. Eigentlich wäre das ein Song, wo ich ein eigenes Tutorial draus machen könnte, aber für heute benutzen wir ihn mal als Open-Hand-Übung. Also wir halten ihn mal recht einfach und gehen mal nur die zwei wichtigsten Sachen durch. Open-Hand bedeutet, dass wir als Rechtshänder nicht mehr mit der rechten Hand die Hi-Hat bedienen, sondern mit der linken. Und das trainiert unsere linke Hand ungemein. Also meistens auch die schwächere. Und sowas empfehle ich generell auch zu üben. Also alle Grooves auch mal mit der linken Hand auf der Hi-Hat zu spielen. Und der Groove geht so. Auf der Hi-Hat haben wir Achtel, am besten wieder mit der Down-Up-Bewegung, wer es hinbekommt, und die Bassdrum läuft als Viertel durch. Im ersten Takt spielen wir auf der Zählzeit 2 die Snare und auf der 4 das zweite Tom. Im zweiten Takt kommt auf der 2 wieder die Snare und auf den Zählzeiten 3 und 4 spielen wir die Toms. Und ich bevorzuge durch meinen Aufbau das zweite und dritte Tom. Als Übergang haben wir dann auf den Zählzeiten 1 und der 2 beziehungsweise im zweiten Takt wieder auf der 1 und dann auf der 2 und der 2 Beckenschläge. Übt es am besten so, dass ihr da eine Viertel Hi-Hat mitlaufen lässt
und wenn ihr es mit der Band übt, könnt ihr nur die Verse mitlaufen lassen. Aber der linke Fuß ist da wichtig, um euer Timing aufrechtzuerhalten, beziehungsweise ihr immer wisst, wo ihr seid. Und dieses sollte generell immer mitlaufen. Im Original baut man da noch eine Ride-Kuppe mit ein, die lassen wir aber heute mal weg. Als dritten Song habe ich See You Later Alligator von Bill Haley ausgewählt. Ist ein Jive und da haben wir diese Ride-Figur. Die Ride wird da als da da du da da du da da du da da gespielt und basiert auf ein Triolenfil. Ich spiele da dann die 1, 2, die 3, 4, die 1, 2, die 3, 4, die 1. Und auf der 2 und 4 haben wir eine Hi, die ihr mit dem linken Fuß mittretet. Ich mache da meistens die Verse ganzer Fußbewegung. Also auf den Zählzeiten 1 und 3 führe ich eine Fersenbewegung aus und bei der 2 und 4 hebe ich den ganzen Fuß hoch. Manche machen auch diese Bewegung, aber das empfehle ich nicht, weil durch diese Bewegung man sehr schnell ein Ziehen im vorderen Bereich bekommt. So habe ich dann alle Viertel als Anhaltspunkt und die Bassdrum spiele ich meistens dann leise, also mit Verse aufliegend, auch auf allen Vierteln mit. Und auf der 2 und 4 kommt noch die Snare dazu. Ansonsten habt Spaß mit dem Song und die Pausen erklären sich eigentlich von selber. Wie schon erwähnt, man muss auch nicht immer alles 1:1 nachspielen. Viele verschwenden so viel Zeit in der Suche nach Noten, spielt einfach nach Gefühl oder drückt euch den Text aus und schreibt euch die Pausen mit rein. Und wenn dir das Video bis hierhin gefallen hat, lass ein Abo, einen Kommentar und ein Like da, so unterstützt du mich und ist völlig kostenlos. Und die Noten zu diesem Tutorial gibt es auf meiner Tippi-Seite. Der Link ist unten in der Beschreibung. So, jetzt werden wir mal etwas rockiger mit Melissa Etheridge, Bring Me Some Water. Hier starten wir mit einer Achtel-Hi und betonen immer die 2 und 4. Also die Bewegung ist Tap, Up, Down, Tap, Tap, Up, Down, Tap. Mit einer Hand gespielt. Danach haben wir 2 schnelle Sechzehntel, bevor wir in den Rhythmus gehen. Und die übt ihr am besten so. Der Rhythmus ist auch wieder einfach und wird treibend gespielt. Und in der zweiten Strophe spielen wir eine durchgehende Bassdrum und auf der 2 und 4 einen Sidestick. Im Zwischenteil gehen wir in einen Halftime-Feel. Und das bedeutet, ihr spielt hier die Achtel-Hi ganz normal weiter, nur kommt anfangs der Sidestick auf der 3 und im zweiten Takt auf der 3 und der 3 und. Und die Bassdrum spielt ihr am besten immer durch. Dann wechselt ihr auf die Snare zurück und zum Schluss kommen wir wieder in den Groove rein. Noch ein guter Song von Melissa Etheridge und auch oft gecoverter Song von ihr ist Like the Way I Do. Und hier haben wir eine schöne Sechzehntel-Hi und Bassdrum-Variation zu üben drinnen. Anfangs haben wir wieder nur eine Hi, die ihr als zweitaktiges System denken sollt. Denn im zweiten Takt öffnen wir die Hi immer bei der 4 und der 4 und. Und dann haben wir einen Auftakt und der wird so gespielt. Und der Groove im ersten Teil geht so, ihr spielt eine Sechzehntel-Hi und nur bei der 2 eine Snare, also bei der 4 lassen wir sie weg. Und im ersten Takt spielt ihr die Bassdrum auf den Zählzeiten 1 und der 4 die, wie hier gezeigt.
Und im zweiten Takt auf der 1 und der 4 und, also auch wieder zweitaktig. In der zweiten Strophe wird das gleiche gespielt, nur kommen da zwei Snare-Schläge dazu, und zwar auf der 4 und der 4E. Und der Grundrhythmus ist dieser, die Bassdrum kommt auf der 1, 2D, der 3 und der 3 und auf der 4i. Der sechste Song ist Twist and Shout und wie der Name schon sagt, ist es ein Twist. Ein Twist wird so gespielt. Entweder auf der Hide oder auf der Ride. Und viele haben hier Probleme mit den Fill-Ins. Da kann man kreativ werden, indem ihr Tracks einbaut, also 2 Doppelschläge vor dem Hauptschlag oder 5-Stroke Rolls, 6-Stroke Rolls und so weiter. Wer Probleme hat mit schnellen Double Strokes, der kann sich mal dieses Video von mir ansehen, da erkläre ich eine sehr wichtige Technik, um schneller zu werden. Und im Zwischenteil haben wir so eine Variante dabei, die auch sehr oft in irgendwelchen Songs vorkommt. Sieben ist mal über den Wolken. Benutze ich bei meinen Anfängern immer, um einen einfachen Samba zu spielen, und dieser geht so. Ihr spielt auf der Hide 16 beidhändig. Und die Bassdrum auf den Zählzeiten 1, 1D und auf der 2 und bei der 2 und kommt die Snare und dann dasselbe wieder auf der Zählzeit 3 wie in den Noten gezeigt. Ansonsten holt euch den Text und markiert euch die Pausen. Ein einfacher Song, aber um einen Anfang Standard Samba mal zu üben, gut geeignet. Tage wie diese benutze ich recht gerne, um mit meinen Schülern mal die Bassdrum-Zwischenschläge zu üben. Also der Grundrhythmus ist dieser. Und auf der 1D haben wir eine Bassdrum, die zwischen der 8. Hide kommt. Also 1 und die 2. Und um die sauber spielen zu können, verwenden wir den sogenannten Ping-Pong-Effekt. Also wenn ich mit der Hand oben bin, spiele ich die Bassdrum. Mehr dazu erfahrt ihr in diesem Video, beziehungsweise ist das so wichtig, dass ich es fast immer irgendwo erwähne. 9. Song ist Pretty Woman und den habe ich bewusst gewählt, weil das mal ein Schlagzeuggroove ist, den man nicht immer hat. Denn bei dem Song spielen wir die Hide als Achtel und die Snare immer zusammen auf den Zahlen. Und ab dem Gesang spiele ich da meistens auch noch die Bassdrum dazu. Und als Verzierung könnt ihr immer diese Variante einbauen.
Und im Zwischenteil haben wir diesen Groove, wo wir zweimal die Snare auf der Zählzeit 2 und der 2 und spielen. Und im zweiten Takt immer eine kleine Fill-Variante einbauen können. Ansonsten auch ein recht einfacher Song, um Spaß zu haben und Dinge auszuprobieren. So, und zuletzt nehmen wir mal Vincent von Sarah Connor, weil ich anfangs ja gesagt habe, nehmt mal einen Song her und fühlt euch da ein wenig in den Groove mit ein. Und diesen Song nehmen wir mal als Beispiel. Bei Vincent finde ich übrigens auch den Anfang als Übung super, denn da haben wir die Viertel als Sidestick und auf der Hi-Hat eine Dreiergruppe mit dieser Bassdrum-Variante. Aber hört euch bei Vincent mal den Refrain an und achtet drauf, wie viel Zeit es braucht, bis die Snare gespielt wird. Und das nennt man Laid Back spielen. Also man spielt die Snare recht spät. Und sowas, finde ich, kann man nur lernen und üben, wenn man das Ganze auch hört und ins Gefühl bringt. Also hört euch mal bewusst diesen Song an, und ich mache das auch immer mit meinen Schülern, und da ist auch die Bewegung des ganzen Körpers sehr entscheidend, um sowas auszuführen. Wenn ich eine Snare Layback spielen möchte, schicke ich den Stick schon mal recht spät los, also ich werfe ihn später nach oben als sonst. Wir sprechen natürlich hier über Mikrotiming. Und von meiner Körperbewegung, oder ich sage immer mein Körpereinsatz, ist das so, dass ich die Achtel eigentlich somit hüpfe. Klingt jetzt etwas komisch, aber ist so. Und vor der 2 und 4 zögere ich das etwas hinaus. In diesem Sinne, wer noch weitere Songs lernen möchte, kann sich mal diese Playlist von mir ansehen. Ansonsten viel Spaß beim Schlagzeugspielen, und wenn dir das Video geholfen hat, lass ein Abo, ein Like und einen Kommentar da, um mich zu unterstützen. Das Ganze ist auch kostenlos. Bis zum nächsten Video.